Havidere und hier ist wieder das Arzt zu Astroneer zum Basis-Update Staffel 2, Folge 2. Schauen wir mal, wo's jetzt weitergeht. Letztes Mal haben wir nicht recht viel gemacht. Wir brauchen nur so große Dinger und ich weiß schon wieder gar nicht mehr, was wir da eigentlich brauchen. Aber ich glaub mir, dass wir da Harz brauchen. Okay. Wo ist das andere hier? Dankeschön. Das ist doch vor. Ich weiß nicht, warum das jetzt auf einmal nimmer so. Ach. So kann man das also auch machen. Ich kann das auf dem Ding jetzt dran. Gut, das ist jetzt auch mal was, sonst hätte ich's ja nicht gleich gemacht oder so. Schauen wir mal wieder zu, oder? Also das gefällt mir nur schon an dem, weil ganz egal jetzt, ob das jetzt dort wenig Strom kriegt, ich find das einfach nur cool. Weil das einfach echt, selbst wenn's jetzt wenig Strom kriegt, kriegst was. So. Der Orange, der schaut irgendwie so ungewohnt aus, gell? Also strommäßig schaut's noch nicht ganz so gut aus. Ist mir aufgefallen. Wir haben auch kein Gemisch grad. Ja, wo ist jetzt? Hallo? Was? Jetzt hab ich grad gemeint, wo ist meine Maus? So, jetzt geht's aber wieder. Jetzt hab ich mich schon gefragt, hey, das ist jedes Mal das Gleiche. Zur Zeit hab ich wieder so einen Age of Empires 2 Hype privat, hey. Da möcht ich zur Zeit einfach wieder besser werden, ich weiß nicht, ob ich überhaupt mal besser werden, weil ich hab das eigentlich noch nie so ernsthaft gespielt, wie ich's zur Zeit mach. Ich weiß auch nicht warum, irgendwie hat das einfach zur Zeit so einen Hype bei mir. Na, wenn's irgendjemandem genauso geht, kann er's ja gerne mal in die Kommentare einschreiben. Das ist einfach immer nur am geilern. Der mal Z-Drucker. So. Ich find das immer nur so lustig da mit dem. Ich weiß nicht genau, wie das da funktioniert einfach. Forschungskammer kann man mal schauen, gell? Wir haben ja nix mehr drin grad. Aber ich seh da vorn schon wieder was. Zum Untersuchen. Da oben. Sieht man schon wieder runterluren. Da haben wir's auch schon. Also so ist das Ganze viel einfacher zum Spielen, wenn du so einen schönen Planeten kriegst. Ja, da haben wir letztes Mal einen richtigen Kackplaneten dann gehabt irgendwie. Selbst wenn mer jetzt halt nit viel Zeig kriegen. Aber immerhin schon mal besser aus wie gar nix, gell? So, jetzt werden mer mal unser Ding da aufmachen. Oh, en Mineralextraktor kann mer jetzt halt freischalten. Schauen mer, was mer nur so freischalten können. Kleines Solarmodul können mer freischalten. 400, 200, die haben mer einfach mal beide freischalten. Ich weiß zwar, dass mer dazu jetzt halt ein Ding brauchen. Dazu vielleicht nit einfach da wegfliegen. Weil du nit das kriegst, was du möchtest da. Die haben mer ein bissel was auslagern da. Hallo? Nein. Jetzt passt es aber auch wenigstens mit dem kleinen Drucker und mit dem mittelgroßen Drucker. Das passt jetzt zusammen. Jetzt haben mer mehr oder weniger einen kleinen Drucker und einen mittelgroßen Drucker und dann halt einen großen Drucker. So ist es, so empfinde ich das grad. Aber gut, so. Aluminium und Kupfer, das mer brauchen. Dazu braucht mer eine Höhle. Höhle, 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 Höhle. Oder mir gehen auf gut Glück zu dem Ding da hinter. Oder da. Gehen mer mal auf gut Glück da her. Komm schon. Jawohl. So muss das sein. Und jetzt gehen mer noch da hinter. Wenn da jetzt noch Aluminium drin ist. Ey, jetzt möchtst du mich schon verarschen, oder? Ich glaub langsam, dass, vielleicht haben die das jetzt auch so aus Startding gemacht, aber ich glaub's fast nicht. Ich glaub, dass mir grad übelstes Lack gehabt haben. Verfrage. Untersuchung. Kann ich da jetzt halt eigentlich auch sagen? Ich kurz mal was wissen. Darf ich die vielleicht einmal umdrucken? Kann ich bloß mittelgroße Plattform und mittelgroßer Fabrikator bauen. Okay. Okay, für mich ist das nicht gut. Aber es ist auch schon das kleine Ding, gell? So, dann machen mer ein Seehas und eine Windturbine. Wir wissen mal, wie viel Strom das wir brauchen. Halt, da ist doch was. Nee, hey. Ich druck schon wieder überall daneben halt. Mann. So. Ich hab mich nicht mehr bewegt. Was ist? Ach. Ach. Nee, oder? Wenn ich mich da jetzt hinter den Baum stelle, interessiert das die? Ha, wie cool, endlich funktioniert das so, wie es funktionieren soll, glaub ich. Jawohl. Nehmen wir das da noch mit her. Mir braucht man es jetzt sowieso nicht so. Okay, dann suchen wir uns ein kleiner Place oder wir fahren mal zum Ding vorne, also wir gehen mal mit die wie heißt's denn? Mit die Verbindungen, so jetzt halt. Die Verbindungen gehen wir mal da jetzt hinter. Hallo, guten Tag. Organisch. Titan, Kupfer. Nochmal Kupfer anscheinend. Ja, mehr is da, glaab ich, nit drinnen. Ich geh jetzt nit unnötigerweise obi. So. Uh, da is e Höhle. Aha. Die mache mer dann mal gleich so mache. Was? Was is denn da los? Ja, so gefallt's mir halt aa. Find ich aa okay. Immer wieder zwei Forschungsproben haben. Ja, du bleibst da. Nee, jetzt auf einmal abhauen. Die neue Musik von Astro, die gefällt mir. Das is mal was anderes. Das is schon immer, weil sonst, die andere Musik war zwar cool, aber auf Dauer war's halt dann doch immer wieder das Gleiche. Mir haben keinen Strom, oder? Ach, mir haben noch gar nit drauf gewesen. 1200, da schau hin. So. Strom haben wir jetzt halt vorerst mal ein bissel. Dann schauen wir mal. Na, da wollt ich eigentlich nit hin. Wollt da einer, genau. Oh, Verlängerungen kann man jetzt machen. Was is das? Filter. Ah ja, das is der Kack. Energiezellen braucht man aa nit. Leuchtfeuer auf den Einsatz, bla. Das is so ein Unterschied einfach, den sieht man da drin gar nit. Boost-Modus. Mittelgroßer Drucker. Was? Feuerwerk? Aha, das is nei. Ich darf jetzt einfach mal die da machen. Weil ich weiß nicht mehr, für was das is. Ich glaub, dass das für die Carbon is. Hey, den können wir trotzdem mal, da schau hin. Verlängerungen. Oh, da braucht man auch Kupfer dazu. Ich darf jetzt aber erst mal gern Stromprobleme in den Griff kriegen. Das ist mir ehrlich gesagt wichtiger. Oder man macht mal dort. Da hinten. Ah, da hinten bloß so ein Teil fehlt, gell? Oder wir tun es so machen, dass wir da wieder das tun. Wie schaut's jetzt aus mit dem Strom im Moment? Jetzt haben wir grad Überschuss. Müsste das so auch gehen. Und jetzt schauen wir. Boah, ich hab halt so Kopf, ey. Jetzt schauen wir, schauen wir, schauen wir. Den wir da mal jetzt kurz zumachen. So, jetzt kumm. Schaut gut aus, gell? Jawohl. Also ich find's einfach cool, weil's dann gar nimmer laggt irgendwie. Die haben das jetzt echt richtig gut hiegekriegt. Weißt du, was ich jetzt sag? Macht ma das jetzt mal ganz anders. Die haben jetzt dort. Das mach ich so drauf, wenn ich jetzt das so hiestell. Nö. Ich kann das jetzt hiestellen, wo ich mag. Ich brauch das nimmer. Ich mach das jetzt ganz anders. Kannst sogar da oben stehen. Na gut, schauen wir, ob e bissel Wind geht. Hallo. Darf ich das endlich mal runter da? Das is einmal viel cooler. Nur wie der Rest jetzt halt. X. Das wird eindeutig noch irgendwann viel schwerer, is mir aufgefallen. So, wie schaut's jetzt da aus? Ja, mir sin schon fast am Ende von dem Ding. Können wir sogar das noch rein da. Ich will jetzt einfach mal so machen. Oh, schaut's mal, was wir machen können. Boost-Modus, braucht man bloß noch das. Dann schaut's auch schon wieder ziemlich flott aus. Is mir aufgefallen. Schau mal, 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1. So. Ja, natürlich bloß 450, weil das bloß so ein schlechtes is. Also das mit den Kabinen find ich einfach übelst übertrieben gut. Is einfach übelst gut gemacht, ey. Hätt nicht gedacht, dass sie das jetzt so ändern. Von dem her. Hätt ich nicht gedacht. Also brutal. Echt geil. Echt geil gemacht. Puh. Also, wenn's euch gefallen hat heut, dann lasst ein Abo da. Und wenn's noch mehr sehen möcht's, dann schaut euch einfach noch was anderes an. Oder wir sehen uns morgen bei Astroneer. Also, Habidere.